Okay, grüßt eich. Bin zruck bei Die Sims 3. Un ich möcht gleich mol was basteln, pass auf. Mir is nämlich noch was eingefallen. Un zwar bin ich auf die Idee gekommen durch einen Kommentar bei YouTube. Das hat meine Waschmaschine betroffen. Wobei, durch die Idee mach ich die Waschmaschine nicht leise. Aber es schaut besser aus. Ich hab das offline schon ausprobiert, pass auf. Tu das mal da hin. Geht das? Ist das möglich? Jawohl. Und zwar muss ich jetzt die Wände ausreißen. Das da weg. Halt, auf Steuer. Oh Gott, schön, wie sie blinkt. Gut, das is weg. Und dann brauch ich, pass auf, ich brauch ein Fundament. Weil das Eck da hinten nutzt mir nix. Weil da hört zwar unser Weg auf, aber da hinten haben wir nix mehr gemacht. Darum können wir das locker da hinbauen. So, da brauch ich wieder meine Wände. Und die zieh ich da her. Geht das? Und dann kann ich gleich mal, Moment, mit der Pipette das farblich anpassen. Geht das? Und das genauso. Gut. Dann hätten wir das, gell? Herin genauso. Wir könnten bei Gelegenheit mal wieder einen anderen Boden machen, oder? Kann man vielleicht den Boden austauschen. Oder irgendwie da, weiß nicht, im Wohnbereich bei der Couch irgendwie einen Teppich machen. Kann man machen. So, da ums Eck und rundum. Und dann müsste das passen, gell? Seht ihr das? Jetzt haben wir da eine Nische. Und zwar wird das eine Waschnische. Da können wir nämlich unsere Maschine hin, seht ihr das? Der Trockner. Und die Waschmaschine. Denn dann ist der Weg frei, schön. Wobei, kann das, die Tür, kann ich die in die Mitte stellen? Das geht nicht, gell? Scheiße. Ich lass die da, oder? Wie schaut das von innen aus? Geht, oder? Ja, das passt schon. Das passt schon. Halt, Moment. Andersrum. Denn dann haben die viel mehr Platz zum Durchlaufen. Ansonsten stehen sie sich immer im Weg. Das ist scheiße. Pass auf, wir brauchen noch Lampen. Und zwar hab ich so eine da. Der Lichterfrischer. Seht das? Passt da schön her. Und dann brauch ich noch ein bisschen Deko. Ich hab nämlich links und rechts hab ich Pflanzen hingestellt. Denn wir haben in der Wohnung gar nichts Grüns drin, schön. Pass auf. Mit. Ah, ich würd sagen, mit einem weißen Topf. Schön. Weißer Topf. Ein Ficus. Und dann haben wir da, auf der linken Seite hab ich das hingestellt. Ein E-Sockel. Und das kommt scheinbar aus Ägypten. Gut, wenn er meint. In der schwarzen Vase. Stellen wir so her. Okay, dann war's das schon mit unserer Bauerei. Das war's soweit. Können wir gleich mal umschauen. In den Live-Modus. Ja gut, vielleicht Ding aus. Die Pause. Pass auf. Wer ist das da? Wo kommt denn die her? Baby, was bist du für eine? Was, wir scheinen perfekt zueinander zu passen. Ja, spinnst du oder was? Wer bist du eigentlich? Wer ist das? Die Monika Ahrens, Paparazzi. Schau dir mal die an. Schön. Wo ist denn? Schau dir den Fetten an schon. Die ist gut über den Winter gekommen, ha? Gottes Willen. Was treiben eigentlich die anderen? Die schlafen, schön. Die Carla. Und der Mikey. Ach so, ja, der Mikey. Der hat doch in der letzten Aufnahme, hat er einen Schlamassel angerichtet. Und zwar mit seiner Jenny. Das wird Folgen haben, glaub ich. Und deswegen muss ich diesmal, hab ich mir zum Ziel gemacht, Die zwo heiraten. Das is mei Ziel für die Aufnahme. Ich hoff, das haut hie. Ansonsten gibt's ein uneheliches Kind. Was schreibt denn sie schön? Die schreibt über alles. Baby. Bleib mal da. Ich hab Durst. Ich sauf di aus. Geh her da. Ich brauch en Snack für zwischendurch. Like das. Ah, Baby, so schnell geht das. Jetzt hau's ab, schön, jetzt hat's genug. Jetzt hat's Schnauzen voll. Kannst weitermachen. Jetzt hat sie die Schnauze voll, siehst, dass sie das abgehaut. Weil's gebissen worden is. So geht das. Also wenn euch einer stört, einfach in den Arm beißen. Hilft immer. Wie schaut's eigentlich bei uns aus, schön? Saubere Wäsche holen. Das, pass auf, das kann die Carla auch machen. Der Cole, der muss jetzt dann pennen, gell? Und da drin is mir aufgefallen, haben wir kein Fenster schön. Im Schlafzimmer. Oder? Hier vorn, glaub ich. Eins. Vielleicht tu ich da mal mehr Fenster rein, ja? Hat da mal Möglichkeit. Oder ich hab mir sogar überlegt, ob ich die ganzen Fenster austausch und das ein bisschen moderner mach. Ja, das is eine Möglichkeit. Aber gut, so viele Möglichkeiten haben wir nimmer, gell? Bei uns im Haus. Das is ja relativ klein, muss man sagen. Und da hinten passt es doch nochmal schön. Das muss ich, glaub ich, offline nochmal anpassen. Das is, glaub ich, wieder sonst ein bisschen lästig. Aber gut. Das is nicht so tragisch. Ja, pass auf, sie tut die Wäsche holen, dann kannst du mal Wäsche waschen. Das liegt einiges rum. Und sie muss, glaub ich, immer noch ihr Buch abschließen. Glaub ich zumindest. Unser Garten, gell, haben wir letztes Mal gemacht. Und dann hab ich festgestellt, wir können auf der Feuerstelle überhaupt nichts grillen. Ich hab gemeint, wir könnten da Steaks und Hamburger braten, aber geht nicht. Wir können bloß Marshmallows rösten oder irgendwelche anderen Früchte. Das bedeutet, ich muss irgendwann nochmal einen Grill kaufen. Wo sind die Katzen? Schön, die schlafen, oder? Ach so, eine is unten drin. Gut, das schalten wir mal aus. Sie müssen eigentlich nur Ding, gell? Nur ihr Buch beenden. Die bunte Binde. Gut, schreiben wir weiter. Wie schaut mit Mikey aus? Immer noch Kindertrainer. Da müssen wir fast noch einen aufsteigen, gell? Das heißt, den kann man trainieren lassen, wenn er aufsteht. Schweißfrei. Machen wir mal schweißfrei. Okay, sie is wach und arbeitet. Fleißig. Willi, Anni. Pfütze trinken. Pass mal auf, das Licht da. Schön. Das is ja relativ hell, gell? Kann man das irgendwie einstellen? Abdunkeln. Hey, das is besser, oder? Oh, schön, wie die rumpelt. Die Waschmaschine. Die werden jetzt bald davor springen. Wie schauen eigentlich unsere Fliesen aus? Geht noch, oder? Eigentlich. Wobei, das müsste ich fast anpassen, schön. Oder? Oder is das von der Dusche? Ach so, nein, das hab ich schon angepasst, schön. Ich hab da Fliesen hergemacht. Und bei den anderen sind bloß unten. Genau, das passt schon. Halt. Es passt soweit. Was, hat die schun die Wäsche gewoschen? Do liegt aa noch was, schön. Was is do faul? So, wie schaut denn draußen aus? Soweit ganz gut, gell? Un ich hab mer überlegt, ob mer vielleicht unsern Garten net aufgeben. Also, dass ich meine ganzen Dinger do, die ganze Gemüse un Obst, dass ich das verkauf. Beziehungsweise wegtu. Weil, seit der Karl draußen is, wachst nix mehr, schau her. Wir haben nix mehr Arbeit. Der Apfelbaum. Qualität lecker, aber auf dem wachst nix mehr. Kann geerntet werden, aber es hängt nix dra. Tomaten haben wir aa nix mehr. Alles weg. Do werd ich wahrscheinlich die ganzen Sachen wegtun un werd die durch Bleme ersetzen. Dann haben wir zumindest einen immergrünen Garten. Also so wie do vorne, dann bleibt das immer grün. Un wir müssen es nimmer gießen. Weil wir haben festgestellt, der Karl is kein guter Gärtner. Ich glaub, dass ich den wieder zum Erfinden schick. Dass ich ihn ummeld un dass er wieder für Erfindungen Geld kriegt. Das is, glaub ich, fast gescheiter. Was treibt denn er? Er hängt do schun. Das, mein ich, machen wir bei Gelegenheit. Dann wird der wieder Erfinder. Okay, pass auf, do haben wir, gut, do haben wir die Dinger austauscht, gell? Do haben wir zuerst Fackeln gehabt, aber die waren zu hell. Do war der ganze Platz zu hell erleuchtet. Das war nicht so gut. Un die Carla is ja Schriftstellerin, gell? Un die kann nicht immer zwei Jobs gleichzeitig machen. Das is scheiße. Wenn die gleichzeitig gärtnern muss un schreiben, das is schlecht. Was eine dreckige Umgebung. Warum? Weil das rumliegt. Was möcht der? Pflanzen gießen. Hat er vergessen. Bist Sportler. Beziehungsweise is er Kindertrainer. Mal schauen, dass ich das jetzt schaff, gell? Dass er mal wieder aufsteigt. Un wie gesagt, muss ich mich dran halten bei der Jenny. Ich möcht nämlich endlich die heiraten. Unser Ziel. Was treibt das da? Um Gottes Willen, schön, die Raffen. Wird's Tag, ne? Oder wie? Na. Was, um 3? Na. Is doch grad Tag, oder? Schaut so hell aus. Um 3 Uhr nachts. Sie hätt Hunger, gell? Ja, pass auf. Tun wir die Reste essen. Un sie müssen aufs Klo. Un do hinten, da scheißt immer einer hin, oder was is das? Jedes Mal. Welches Ferkel war das? Darf der Karl wegräumen. Damit er was zum Tun hat. Die Kampfkunst erweitern, ja, ja, das machen wir schon noch. Von Jenny eingeladen werden. Das können wir vergessen. Die lädt uns nie ein. Das unverschämte Stück, das. Aber wir laden se ein. Un dann werden wir se heiraten. Wenn es möglich is. Es schaut auch gar nicht so schlecht aus, gell? Wir sind im grünen Bereich und sie ist in einer Partnerschaft mit uns. Zudem ist er scheinbar schwanger. Da is was schiefgelaufen beim Techtelmechtel. Un jetzt schick ich dann viel öfters wieder raus, gell, zum Erfinden. Das tut jetzt dann ummelden, gell? Der kann dann nebenher auch noch gärtnern. So is ja net. Un am liebsten, dass ich das Ding rein tu, aber dann hab ich keinen Platz mehr. Das Ding im Haus, glaab ich, da wird's eng.